Ich habe es so satt, jeden Tag hier festzustecken. Hä? Warum liegst du hier herum? Beweg dich, du stehst im Weg. Nicht bewegen. Ich bin müde. Kümmere dich nicht um diesen Faulpelz. Lung fängt an, uns zu hetzen. Na gut, ich lasse dich heute davon kommen. Komm, lass uns den unteren Weg nehmen. Ich habe genug. Ich mache jeden Tag Überstunden und halte meinen Mund offen, während Nase einfach faul herumliegt und nichts tut. Nun, welche Wahl haben wir? Wenn wir nicht weiterarbeiten, wird unser Gastgeber ersticken. Aber wir sollten all diese Arbeit nicht umsonst machen müssen. Der Gastgeber muss wissen, wie erschöpft wir sind. Hast du irgendwelche Ideen? Lass uns ihm eine Verwandlung verpassen. Dann wird er es verstehen. Warum werde ich immer hässlicher?